Seitdem bist du ein Philosoph geworden. Was willst du wissen, was ich brauche und was nicht? Mit was willst du leben? Sag es mir, mit Luft und Liebe? Mein Freund merkt dir eins, Geld regiert die Welt. Du kommst nackt auf diese Welt und du gehst nackt. Was willst du mit zehn Villen oder mit drei Sportwegen, die du da hast? Was bringen dir deine ganzen Uhren, deine ganzen teuren? Dir fehlt es an Liebe, Mann. Der Mensch hat verlernt zu leben. Er braucht immer eine Beschäftigung. Er hat voll verlernt, den Moment zu genießen. Und dabei ist doch der Moment alles, was wir haben. Sonst haben wir nichts. Komm mal runter von deinem Berg der Liebe in die Realität wieder zurück. Hau einfach ab, schleich dich, verpiss dich. Hau ab! Ja, dann hau ich ab, Mann. Geh mit deinen Freunden und tanz den Sonntanz irgendwo im Wald mit deinen Hippies. Ich meine, eine Blume riecht so unglaublich geil. Aber niemand kann dir den Duft einer Blume erklären. Du musst schon selbst daran riechen. Du musst génialen. Du musst doch jacheulich. Du bist doch sie. Du musst du sie. Du musst du sie. Du hast genau die Szene. Du bist doch klar. Du bist doch drei Sp damit. Du bist doch parar? Du bist doch weit David. Du hast die Natur. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.